Begrüß di zurück in Fallout 4 oder in Ausfall 4. Was machen mer heute? Das ist ja so e Spontanaufnahme. Ganz spontan, geplant war sie nicht, da ich genug Material von Fallout 4 hab. Falls jetzt da e bissel 's Ruckeln anfangt nebenbei, bitte nicht böse sein, mein PC lädt mir gerade ein Spiel herunter, das ich mir gerade gekauft habe. Ja, einen Brahmin, eine Hutblume, gell? Ja. Ich habe keinen blassen Schimmer, was mer jetzt machen sollen. Mir werden e bissel das Commonwealth weiter erkunden. Ja, das werden mer machen. Genau. Kann ich was für dich tun? Du musst es nur sagen. Nö, Piper, eigentlich nicht. Derzeit bin ich rundum glücklich eigentlich. Obwohl ich gestehen muss, es ist zu leise. Das Commonwealth, es ist hier viel zu leise. Ich vermisse Schussgeräusche, ich vermisse so viel. Was haben wir das letzte Mal eigentlich gemacht? Genau, da waren wir. Ron, Plünderer. Ah, das werden wahrscheinlich nur so amputierte, ja, so Verkäufer sein. Ach ja, besser als jetzt wird es nicht mehr. Hey. Wie läuft's denn so? Du kannst gerne zu uns kommen. Nimm dir ein Stück Boden, einen Stumpf, einen alten Reifen, was auch immer. Entspann dich und bleib eine Weile. Die gute Gesellschaft geht aufs Haus, aber ich halte Leib und Seele gerne mit Drinks zusammen. Kann ich dir was zu trinken holen? Klar. Zeig mal, was du da hast. Meine Auswahl ist etwas begrenzt, aber schau dich um. Die ist wirklich begrenzt, ja. Egal. Warte mal. Ah. Genau, da waren die Dickicht-Ausgrabungen, also die gichtigen Ausgrabungen. Da waren wir noch nicht. Wir alle wissen, das ist ein Raider. Dann werden wir diesen Raider einfach mal exekutiv exekutieren. So. Ist in deinen Händen. Meine Güte, da könnten sich viele Mirelurks verstecken. Ja. Tun sie auch. Bingo. Tattoos. Na, das ist aber schön. Haben wir da jetzt sonst noch? Ah, da haben wir noch einen Wohnwagen. Da werden wir jetzt noch reigucken, e bissel da. Und dann, ja. Warte einmal, das sind diese Brüder der brütenden Brüderschaft. Die bringen nämlich immer so tollen Loot, weißt? Bitterl, ich hab eine Begeisterung beim Aufnehmen, das ist gigantisch. Cool. Na gut, die Piper vergöttert uns mittlerweile ja eh schon. Aber a bisserl wird sie noch an unserer Seite bleiben. A bisserl noch. Kenny? Vernichtet von einem Einsteigerschloss. Toll. Sehr gut. Ja. Ah, ich speicher da jetzt einfach einmal. Anwärter. Die bringen eigentlich relativ guten Loot. Schlechte Idee. Nö, die war sehr gut. Das war die Idee des Jahrtausends, Piper, also bitte, gell? Das ist halt immer. Da ist ja auch noch einer, schau. So ein verbruderter Bruderschaftsbruder oder so. Ein Wachhund. So, die lässt sich den Tag noch mal durch den Kopf gehen. Au! Wir sind hier nicht allein, Blue. Au! Das war's. Und tschüss. Danke. Oh. Hammer da sonst noch irgendwas? Nö, ich glaub, das war's. Na ja, bitte, ein Vertibird, das ist ja schon genug Material für uns, gell? Aber über kurz oder lang werden wir den Schwierigkeitsgrad dann auf sehr schwer aufidrehen. Erlösen wir das Ding von seinen Qualen. Geh, Piper. Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Wacker? Ich war versteckt, du dumme Nudel. Gut. Was machen wir als Nächstes? Fragen über Fragen, auf die ich keine Antwort hab. Was ist da? Nix. Meinst, trifft sie oder trifft sie nicht? Ich sag nö. Doch, sie trifft. Sehr brav. Mädel, ich bin so richtig stolz auf dich. Schau. Brauchst du net so schreien, Piper, ich hör dich eh. Yes. Pass auf deine Gliedmaßen auf, Blue. Wilde Ghule. Das war's dann wohl. Nö, Piper, noch nicht ganz. Noch nicht ganz. Hey, da draußen ist was. Hätten sich lieber verziehen sollen. Na. Wir sind hier nicht allein, Blue. Wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Richtig, Piper. Arme. Hallo. So. Das gehört jetzt alles uns. Was war das? Hey, sie sind hier! Ein weiterer Ghoul. Was hast du vor? So. Ich hab e Idee. Da hinten is e Siedlung. Ich glaub, da müssen wir an der Bedford Station, müssen wir da weiter. Genau. Dann gibt's da vorn noch e Rüstung. Die werden wir uns holen. Oder haben wir die net schon? Ich weiß es gar net. Geh, komm, jetzt fangt der Scheiß an und ich hab... Und ich hab, glaub ich, hab das angestellt. Geh, komm, jetzt geht's mir dann am Arsch. Egal. Von dem lass ich mir jetzt aber net die relativ schlechte Laune verderben, die ich heut eh schon hab. Wir werden einfach uns später noch e Siedlung schnappen und, oh. Ihr wisst, was das heißt? Loot. Der hat sogar Minigun. Ach, so ein kleines Ferkel, ha? Warte mal. Na, zu wenig. Zu wenig Punkte. Haben wir irgendwas? Weißt was, ich probier's einfach. Ich speicher da jetzt einmal. Die Bruderschaft ist eigentlich für den Kampf eh relativ geil. Was war das? Bruder! Okay? Au! Ja. Ja, jetzt müssen wir Entscheidungen treffen, die ich leider nicht weiß, wie ich sie treffen soll. Ich frage mich, ob das bei anderen Journalisten auch zum Alltag gehört. Nö, Piper, das ist nur bei dir so. Ach ja, ich liebe es. Blut der Bruderschaft. Geil. Wo bist du? Macht keine Gefangenen! War das alles? Komm schon! Aber jetzt bin ich wütend. Toll, da geht's ja rund, das ist ja Wahnsinn. Au! Au! Tja, das kommt davon, wenn man so blöd ist. Ah, da san ma. Praktisch. Praktisch, wenn ma so gscheit net gspeichert hat. Laaft der da einfach weiter? Hast du das jetzt bitte gsehn? Die könnten hier drüben. Ah. Sind die jetzt sauer auf uns, ha? So. Jetzt tun ma mal speichern. Wo bist du? Brav, Piper. Ich bin so richtig stolz net auf die. Schnell den Loot abgraben da. Brauchen ma. Ja, sicher, alles zum Wohle der Menschheit. Wo sind die hin? Uah. Alles zum Wohle der Menschheit. Oder des Commonwealths natürlich. Da san se schon. Die holen ma uns aa glei. Tun ma da nochmal speichern. Ziel erneut. Das ist besser gelaufen als erwartet. Richtig. Was ich mich erinner, is da hint aa Siedlung. Genau, aber zuerst holen ma uns da die Rüstung. Die gestaubte. Da oben is nix. Beating 5. Slipped, quick. Bin drin. So. Sehr gut. Hupsa. Ja. Ja, Kreuzkruzifix nochmal. Was hat's denn da bitte? Los, Mädel. Is da... Ja, ich komm da net auf, ey. Das gibt's net! Jetzt fangt die Scheiße an. Komm her! Verdammt, jetzt geht's los! Und der nächste Nachwuchs! Weitergehen! Jetzt bin ich wütend! Wie viel Schuss habe ich noch übrig? Okay. Alles noch dran. Das gehört jetzt uns. Richtig, Piper, und jetzt bin ich ein bissel angefressen. Das hat mir jetzt grad ein bissel die Laune verdorben. Für was hau ich da Mods drauf? Ein einfaches Leben ist das nicht. Toll, unser Minuteman-Rüstung is weg. Alles altbekannte Bugs. Alter, was is denn? Toll. Ich wusste es. Ich wusste es. Dieser scheiß bescheuerte Creation Club haut das komplette Spiel durcheinander. Hey, ich wollte mich nur mal kurz vorstellen. Na ja, ich wollte mich bei dir nur für diese... Also, gibt es irgend... Brauchst du irgendwas? Wenn du was gegen diese Raider-Angriffe tun könntest, würde ich besser schlafen. Ja. Wir werden das jetzt einmal da abbrechen für heute. Ich muss mich umschauen, was da genau hat. Meine Laune is im Arsch heute. Na gut. Ich wünsch euch was, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und